Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. Und wir finden hier ein Äther und plündern jetzt nur schnell das Schiff. Und da haben wir Materia alle wieder gefunden. Okay, erstmal müssen wir unser Leid finden. Ich bin's, die Iris. Hey Wolk, hast du das Luftschiff in Yunnan gesehen? Ich habe gewusst, dass es groß ist, aber ich habe nicht gedacht, dass es so groß ist. Das ist echt ein Ding. Ob ich da auch mal mitfliegen kann? Ich nehme dich irgendwann mit. Wart's mal ab. Oh, ich freue mich richtig drauf. Du? Hey, mach dich an die Arbeit. Sowohl der neue Präsi Rufus als auch der Heidegger sind an Bord vom Schiff. Wenn wir gut sind, werden wir befördert. Versuch bloß nicht mich aufzuhalten. Der neue Präsi wird sehen, was ich leicht. Naja, ich glaube, der guckt jetzt nicht eher so darauf, was die kleinen Soldaten so leisten. Okay, da aber ist noch jemand am Hampler. Und wie sieht's da aus? Jawohl, Sir! Alles ruhig, Sir! Aber wirklich, ich hasse die Uniform. Soldaten, Krieg, ich hasse das alles. Sie nehmen da alles Menschen, die du liebst. Ich wünschte, sie würden alle verschwinden. Stimmt's nicht, Wolk? Ja. Genau. Jawohl, Sir. Ich werde weiter am Ball bleiben, Sir. Okay, das aber ist die Tifa. Der Seemann ist auch normal und der aber hampelt auch einer komisch rum. Ey, was ist denn los, Mann? Du hast echt keinen Piep. Kein Pep. Ein Seemann muss Pep, aber... Irgendwas fehlt. Was Mensch mit fehlt. Aha. Okay. Vielleicht sollte man noch 5 Phönixfedern kaufen. Tränke lassen wir erstmal sein. Und da aber hampelt einer rum. Dem scheint es wohl nicht so gut zu gehen. Was ist mit dir? Oh Mann, wir haben es fast bis Costa del Sol geschafft. Wenn ich da komme, nehme ich mal meinen wohlverdienten Urlaub. Vielleicht gehe ich runter an den Strand und leck mal ein bisschen Farbe zu. Sei dir gegönnt, mein Lieber. Was ist mit dir, du kaputt? Ich bin's, Red der 13. Ich schwank zwar hier und her, bemerken wird's aber niemand. Menschen gucken eben nur aufs Äußere. Alle durch die Uniform gebe ich da schon prächtige Mensch ab. Wie der Schwanz auch hin rausguckt. Herrlich. Er bemüht sich sehr. Okay. Dann speichern wir noch. Und sind hier auf dem Frachtschiff. Okay. Wo müssen wir dann lang? Okay, der pappelt wieder nur selber. Der will wieder seinen Urlaub nehmen. Das sei dir gegönnt, mein Lieber. Den darfst du gern nehmen, den Urlaub. Haben wir dann sonst noch was? Da kommen wir nicht vorbei, weil die Tifa dort steht. Da ist unser Hehler. Da ist der Red. Der Red versperrt uns... Ah, nee. Der Red steht da, glaube ich, vor einer Leder. Aber da kommen wir jetzt nicht durch. Nee. 2 Betten stehen ist gar nicht so einfach. Und da kommen wir auch nicht durch. Okay. Jetzt muss ich erstmal wieder den Weg finden. Es ist wie gesagt lang her, dass ich das gespielt habe. Aber so Passage wie das aus der letzten Episode, das bleibt einfach drin. Das ist Teil von der Kindheit. Hier unten kommen wir auch nicht weiter. Die Eris ist dort. Da kommen wir auch nirgendwo hier. Da kommen wir auch nicht weiter. Und ich finde auch bei Final Fantasy bei Sivena so großartig, dass man sowohl ernste Passagen hat, als auch Passagen, die auch wirklich lustig sind und die auch bewusst lustig gemacht sind. Das finde ich persönlich absolut spitze an dem Spiel. Aber es muss ja doch hier irgendwo weitergehen. Wenn hier schon der Speicherpunkt ist, dann muss es doch auch da irgendwo weitergehen. Wisst nur gern wie. Okay. War hier noch ein Leder, wo ich hoch kann, oder? Nee, beim Red geht's nicht weiter. Okay, vielleicht... Ah nee, du geht's doch, glaube ich, durch der durch hier, oder? Nee, ach nicht.
Und der Mann steht hier, ach, fett im Weg, sodass ich da auch nicht weiterkomme. Wie war dann das nochmal? Ich versuche jetzt da nochmal hochzugehen, um mir die tiefer zu retten. Nee, die sagt immer nur das Gleiche. Wo muss ich jetzt hier lang? Das ist die Frucht. Das ist jetzt der Kasus Knaxus. Der lässt mich nicht durch. Okay, der babbelt wieder nur selber. Die Ehre ist auch wieder nur selber. Ah, okay, der Barrett, wo der steckt. Durch die Treppe komme ich aber nicht hoch. Ich wüsste auch mal ganz gern, wo der Barrett steckt, ja. Also die Treppe komme ich jetzt leider auch nicht hoch. Und es wird mich auch brennend interessieren, wo der Barrett gerade steckt. Und ich höre die Musik so richtig brutal laut auf meinem Ohr, muss ich sagen. Obwohl ich das jetzt schon eigentlich etwas verbessert habe, ist es echt noch brutal, was die Musik angeht. Und ich habe immer das Gefühl, ich müsste hier gegen die Musik kreischen. Dort dabei... Ah ne, der Soldat ist jetzt fort. Okay. Dann geht's jetzt hier weiter. Da musste ich einfach nur ein paar Gespräche hören. Ach, der Barrett ist als Seemann verkleidet. Okay. Guck mal, Volk, sind der Rufus und der Heidegger. Sie sind so nah und doch können wir nichts machen. Wie kann er so lachen? Ihretwegen sind Big, Swedge und Jesse. Ne, ich halte es nicht mehr aus. Ich mach's ja kalt auf der Stelle. Notfallalarm. Es wurde eine verdächtige Person an Bord gesichtet. Verfügbares Personal das Schiff durchsuchen. Bei Festnahme sofort Bericht erstatten. Ich wiederhole, es wurde eine verdächtige Person an Bord gesichtet. Verfügbares Personal das Schiff durchsuchen. Bei Festnahme sofort Bericht erstatten. Verdammt, hätten sie uns entdeckt? Nee, uns beide Menschen wohl nicht. Dann vielleicht tiefer und die andere? Beweg dein Berzel, los, komm schon, Volk. Beweg dein Berzel, los, komm schon, Volk. Okay. Verdächtige Person. Entweder haben sie die andere entdeckt oder was Schlimmeres passiert hier. Und die Musik verrät uns schon, dass es ganz schön wischt wäre kennt. Die Musik haben wir auch schon mal im Shinra Tower gehört. Und ihr wisst bestimmt noch, dass es sich dort dabei um die ausgebrochene Jenova gehandelt hat. Da stehen schon die Leute. Der Red, das mal gibt das seit Tarnung auf. Alles klar? Alles in Ordnung? Sind alle da, oder? Moment. Sollte sie dass die verdächtige Person Sephiroth. Wirklich? Wer soll nicht das wissen? Lass es uns rausfinden. Das ist das Naheliegendste. Also, wer geht? Tja, wer geht? Barrett und Red. Die haben jetzt die Tarnung aufgegeben. Sephiroth. Na dann los. Und die anderen bleiben in ihrer Tarnung drin. Ich hoffe, die haben noch ihr Zeug. Jawohl. Die haben alles bis zum Berste gefüllt. Und ich finde, Schokobo-Köder kann mir jetzt zugunsten von Shiva ablösen. Okay, was sagt ihr noch? Wirklich, Sephiroth? Ah, nee, okay. Da können wir wirklich nur die Leitnummer ändern. Aber ich will bei meiner Salami-Truppe bleiben. Dann gehen wir mal runter. Und der wird wohl Nimi befördert. Maschinenraum. Verdächtig aussehender Typ. Nee, nicht möglich. Er kein Mensch. Er ist kein Mensch. Und der sagt schon gar nichts mehr. Der Fleißiger. Und der hier sagt auch nichts mehr. Und der sagt auch nichts mehr. Und wir sind jetzt wieder so weit, dass es zu Zufallskämpfen kommt. Ja, Shinra-Soldaten. Ich würde sagen Matrose. Als Matrose werden sie bezeichnet. Und denn ihr Gewehre und so weiter können einschläfern. Zack. Aber gucken euch doch mal ein Cloud sei tolle neue Waffe an.
Das ist jetzt dieses lilane Schwert. Und es ist absolut großartig gemacht, wie ich finde. Ich bin ja absoluter Fan von der Grafik hier, was die Waffe-Animationen und so weiter angeht. Da haben sie sich wirklich richtig Mühe gegeben, muss man sagen. Und ich weiß das total zu schätzen, weil man muss halt sehen, dass das 1997 ist. Und ich finde, das ist für damalige Verhältnisse der absolute Hammer. Und das macht auch richtig Spaß, meiner Meinung nach. Und auch schon so kleine Animationen, wie hier der Kerl, der einfach nur sein Granat wirft. Ach, wenn es nicht viel Schade macht, das muss es gar nicht. Es ist so großartig, wie es ist, finde ich. Und die Waffe, die der Cloud jetzt hat, ist auch ein bisschen kleiner im Vergleich zu der anderen, die er sonst gehabt hat. Tropper haben wir gefunden. Okay. Gehen wir jetzt hier rein. Und ihr hört schon den Herzschlag. Blom, blom. Blom, blom. Blom, blom. Okay, wir gehen hier hoch. Der Herzschlag hört man nur unten. Aber ich mag zu der Truhe hier noch gehen, wo der vielleicht tote, vielleicht bewusstlose Shinra-Soldat liegt. Windklinge. Aber ich mach mal irgendwie keine Hoffnung, was das Ganze angeht. Es ist traurig, aber so wie es aussieht, sind die Soldaten wirklich tot. Windklinge. Ach, das ist für... Ja, das ist eine Waffe, die können wir noch nicht einsetzen. Das ist erst für die Yuffie später gedacht. So viel kann ich euch spoilern. Ihr werdet sie noch kennenlernen. Sterne-Amulett schützt vor Gift. Barret kriegt die Stärke aufgepumpt. Er hat schützt vor Gift. Und der Cloud hat Vitalität plus 10. Das kann er gebrauchen. Schützt vor Gift lassen wir jetzt mal bei einer Person. Und Enna steht hier noch und hat das Massaker offensichtlich überlebt. Zu der Person sollte man mal gehen. Sephiroth? Boah. Und er löst sich sogar auf. Nee, nicht Sephiroth. Noch langer Ruhe ist die Zeit, Kummer. Guck mal, Volk! Da ist er. Sephiroth, du lebst. Wer bist du? Du erinnerst dich nicht an mich? Ich bin die Volk. Volk. Sephiroth, was denkst du? Was hast du vor? Die Zeit ist reif. Was? Was sagst du? Erklär dich. Und das ist die Kampfmusik gegen Jenova. Wir haben hier Jenova Geburt. Unser erster, etwas harter Bossgegner. Und gewöhnt euch an die Musik, ihr liebe Leute. Das ist die spezielle Kampfmusik gegen Jenova. Und wir werden Jenova öfters in dem Spiel begegnen. Und wir beschwören jetzt. Ach, wenn die Beschwörung etwas zu goldig wirkt. Oh, ihr seht, ach, für solche Bossgegner ist die Animation etwas anders dargestellt. Da kommt dann der fette Schokobo statt der kleine Schokobo mit dem Mock drauf. So, wir attackieren. Oh, und Jenova macht sehr viel Schade. Wir probieren es nochmal mit Bio. Also spezielle Gegner, okay, das scheint nichts zu bringen. Schwanzlaser, Igitt. Also spezielle Gegner haben hier auch spezielle Musik. Wow, noch einmal. Jetzt wird's eng. Jetzt wird's richtig eng. Ich muss mal gucken, ob man was haben. Was auch Stopp aufhält. Nee, wir haben... Ach doch, der Barret bewegt sich jetzt auch wieder. Okay. Stopp hält auch nur für eine gewisse Zeit. Boah, Mann, jetzt wird's echt hässlich hier. Barret, würde ich sagen, er macht sogar wirkliche Beschwörungen Shiva. Wir brauchen hier jede Feuerkraft, die wir kriegen können. Weil Jenova ist definitiv immer ein ernstzunehmender Endgegner. Und so wie wir Jenova gesehen haben,
können wir hier sehen, dass sich Jenova stark verändert hat und offenbar mutiert ist. Diamantenstaub, das ist auch immer der Beschwörungsname von Shiva. In Final Fantasy immer als Eisdame dargestellt. Und Shiva ist eine von den sogenannten Bestia, die immer in Final Fantasy auftauchen, aber immer etwas andere Geschichte haben und immer etwas anders interpretiert werden. Okay, Barret kann die Beschwörung nur noch einmal, konnte die Beschwörung nur einmal einsetzen. Und auch Cloud konnte die Beschwörung nur einmal einsetzen und jetzt ist auch wieder dem Zauberstopp unterliegen. Wir attackieren aber weiter hier Jenova mit allem, was wir zur Verfügung haben. Und setzen auch hier vielleicht mal die Feindtechnik Flammenwerfer ein. Bringt die eventuell mehr? Ja, sie bringt schon sehr viel. Also ihr seht's auch, ihr liebe Leid, während das hier 95 Schade macht, macht die Feindtechnik 200 Schade. Also ihr seht wirklich, es bringt echt was, diese Feindtechnik zu lernen. Ah, Mist, jetzt sind wir echt kurz vor Tod. Wir sollten also dringendst uns heilen. Ja, dann bringt es wieder ein bisschen mehr. Und ich mag mal schauen, was ein Normalangriff bringt. Ja, es zieht schon sehr viel ab. Und vor allem Jenova macht auch gern hintereinander mal Attacke. Und Barret sollte jetzt auch mal... Wir sollten alle unser Limit-Attacke raushauen. Und gucken, wie viel Jenova noch aushält. Weil Jenova kann das ganz schön einstecken. Komm, Barret, gib ihr den Gnadenstoß. Ah, es wird echt eng, ihr liebe Leid. Ich hoffe, Barret kann es beenden. Ja, Barret hat den Kampf beendet. Das war ein sehr, sehr harter Kampf gegen Jenova Geburt. Es war sozusagen eine harte Geburt. Ja, ihr dürft mich offiziell dafür verprügeln. Barret und Cloud haben ein Level kriegt und wir haben 64 AP durch den Kampf kriegt. Und wir haben weißer Umhang kriegt. Und eine Beschwörungsmaterie liegt noch hier. Aus Manelin-Gebäude. Jenova. Der Arm von Jenova. Jenova, er schleppt so etwas mit sich rum. Jetzt hat sie es aufgelöst. Also war's, Sephiroth. Die Zeit ist reif. Was soll denn das heißen? Die Zeit ist reif? Was zum Geier geht denn hier ab? Volk, warum erzählst du uns, was passiert ist? Uns denn was passiert ist? Ich werd's versuchen. Aber bitte keine Unterbrechungen. Sephiroth ist losgezogen, um das verheißene Land zu finden, um Herrscher vom Planet zu werden. Das war vor 5 Jahren. Dann ist der Sephiroth zurückgekommen und hat der Präsident Shinra umgebracht. Und gerade eben haben wir alle das Sephiroth gesehen. Er hat Jenova bei sich gehabt. Was logisch klingt, er will ja mit seiner Mama Jenova ins verheißene Land. Ich denke, das ist alles. Hafenarbeiter, wir liegen in 5 Minuten in Costa del Sol, bereit zum Festmachen. Ups, wir sollten uns schnell verstecken. Aber erst sammeln wir auf, was es hier gibt. Materia Ifrit. Und das ist immer... Und Ifrit ist immer Feuer als Beschwörung. Deswegen die Sache. Wir lassen das alle mal weg. Oder Nebenwirkungen lassen wir mal weg. Und machen mal die Ifrit rein. Da hat jeder von uns hier Beschwörung parat. Und, ja... Jetzt sage ich, liebe Leute, an der Stelle mache ich einen Cut und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Final Fantasy VII auf Pelzig. So wie die letzte Episode lustig war, war die jetzt sehr ernst. Und wir sehen dann, was in der nächsten Episode wieder auf uns zukommt. Ich kann euch gleich versprechen, es wird wieder etwas lockerer und nicht so ernst wie heute. Also machen's gut, ihr liebe Leute. Euer Yankee.